Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Oh, du musst den heiraten, der hat meinen Goldfisch gerettet. No, gracias. Ich habe einen kleinen gehabt, jetzt habe ich einen grossen. Dank dem Alex, nur dank ihm. Das ist. Bro, das ist keine Ahnung, yo. Ay, Dios mío, Dios mío, du hast keine Ahnung, was du hast gemacht für mich. Du bist bester Mann, Bruder, gell? Sei still, man hört nicht. Du hast mir gesagt, ich brauche einen Wohnsitz. Dann habe ich dir No, etwas angeboten. Ich habe nicht gesagt, ich brauche deine Hilfe. Ich habe gesagt, Du wo kann bist zu mir gekommen und hast Ja, mir ich gesagt, habe gefragt, ich arbeite hier jemand, ich will ein Hotel. Nein, du hast mir gesagt, ich brauche eine Unterkunft. Ich habe dir gesagt, ich kann dir helfen. Ja, ich brauche ein Haus. Eben, ich habe dir Oha. Gesagt, ich kann dir helfen. Ja, Aber dann bist du frech rübergekommen. Ja, natürlich. Du hast gesagt, ja, du kannst mit mir leben. Natürlich will ich eine fremde Person nicht leben. Das war schon mal Wieso gut. fremd? Wieso Cabrón de fremd? mierda, cabrón de mierda. Du verstehst mich? Bist du eine Idiot Ich oder bist wollte du eine dir mein Haus, ich wollte dir mein Haus Oh geben, mein Gott. Damit du drin leben kannst. Mein Haus, wenn ich dir Ja, sage, ich du glaub, kannst er mit Aber mir leben, deine dann heißt das Haus- nicht, dass ich mit dir lebe. Wie Telenovela. Dir im gleichen. Dein Haus ist sicherer wie eine Schweinestall. Ja, So ein Rückhand. Ich will nicht Ich habe vorhin die Leviten vorgelesen dort, Mann. Sie. Popcorn alles mit. gut. Bist nicht eine, Paco, die du bist der Bessere Schwein- als fetter Korb. Lass dir das sein. Ja. Schaue Alles mich gut. an. Schaue macht mich mir an. Angst. Cabrón. Was? Ja. Ja, siehst du? Jo, Es ist Paco. nur Ding. Ven So, aquí. ich bring dir. Sie? Mich? Ja, Was ist? finde dich cool. Ich finde dich auch cool, aber du hast mich ein bisschen gefrontet. Deswegen, du hast jetzt ein bisschen mein Herz verletzt, ja. Aber ich Oh mag Mann. Deine Feuer, deine Fuego ist einfach. Ah, Ja, ich bekomme natürlich. immer so. Ich bin eine Latina, was hast du gedacht? Natürlich. Komme aus Mexiko. Ich auch. Ich komme aus Südamerika auch. Ah, von wo dann? Darf ich dir nicht sagen beim ersten Date, das sage ich erst beim zweiten Date, ja. Hey Paco, kannst du deine Huren Böckelfinger aus meinem Gesicht nehmen? Das ist, ja, Alter. Meine Finger gemacht, schau, meine Nägel sind frisch geschnitten, gell, schön? Nur mal, Ja, Paco und ich sind Maniküre gewesen. Ich schwöre. Ja. Geil gewesen. Machen wir eine Bootsfahrt? Ja, er will mit dem Boot flexen. Jungs, lassen wir ihm das. Ja, Also gehen wir ja. gefahren. Ey, holt euch den Hayabusa. Komm, ich kaufe Scheiße, noch alle ein Boot. Warte, wir gehen mit etwas Grösseres, Schätzchen. Warte, ja, für uns zwei habe ich etwas Spezielles. Aha, okay. Ja, schon okay, weißt du, schon okay. Hey, geh mal auf die Seite! Hure Geringverdiener, geht mal alle auf die Seite. Ja, perfekt. Komm, steig ein, Schätzchen. Also, bis später, die Geringverdieners. Ich bin gespannt, soll ich ein bisschen Musik machen? Sí, gerne. Ja, schön, bist wieder da, gesehen? Living the good life. Uns geht's gut. Und, was hast du vor? Keine Ahnung, ein bisschen hier sein. Ein bisschen schauen. Kommst du zu uns? Hat dich vermisst. Ist doch anders, das ist kein das ist der Mann. Paco, du hast vergessen, den Whirlpool einzuloggen. Dann. Ja, das ist auch nicht meine Yacht. Ich weiß auch nicht, wem die Geringverdienerjacht gehört. Das ist eine Bringst du es mal Schweizer. zu deiner? Das gehört dem Schweizer normal. Schau, der will Strom sparen. Und wo ist deine? Muss ich suchen, ich weiß nicht mehr, wo der Enrique es das letzte Mal hergetan hat. Er war ein bisschen besoffen gewesen, das letzte Mal, als er Enrique, gefahren was sie auch nicht tun. ist. Gehen wir mal bei der anderen schauen. Ich glaube, das ist Ja, meine. voll. Die dort vorne. Vamos! Ja, hier. Hey Mann, ich bin am Schießen. Ja, Was ich war? glaub, das gefällt dir, ja. Wir sind auf der, wo du Mann, ist am Hilfe, Schiessen. ich stecke fest. Mi culo ist ein bisschen zu groß. Ja, dann viel Spaß, Meeresjungfrau. Gilt nicht klopfen, wenn ihr etwas längs im Wasser seht, das ist dann nicht eine Schlange. Ja, das ist mein Pito. Warte, da hat's gar keine Bank mehr. Warte. Da, schau, gehen wir Ich brauche da. keine Luft, ich brauche keine ausziehen. Nicht schreiben. Warum habe Genau ich so. keine Ey, Fee, nicht da, nicht vor allem. Hallo. Ich mach gar nichts. Hast Ja, du Danke von deiner ja, Großmutter geklaut? So. Warte doch, bis. Natürlich. Ey, Mann, wie geht's mit dir? Sexy. Oha. Bro, du stirbst. Er macht Moon Crouch, macht er. Ich hoffe, er stirbt im Wasser. Oh, ey Mann! Jetzt nicht vor mir wahrscheinlich. Oha, ey. Gibt's da Berührungen? Ich höre dir nicht, ich höre ihn nicht. Nein, Ich höre ihn auch nicht. Genau nicht. Mann, Ah, ich hab grad ein bisschen Wasser verschluckt, sorry. Ah, okay. Ist ein bisschen wurscht, aber ja, genau so. Ich klopfe dir auf den Rücken, schau. So. Genau, ist gut. Sie tauchen, weißt du, tauchen. Warte, ich muss meine Haare ein bisschen nass machen. Ja, Kamera. ja, genau. Jetzt, Ja, warte, Mann. trage dich. So ein Cabron, Mann. Zieh mal deine Schuhe ab. Ja, die sind wasserfest. Ja, aber das ist grusig. Ja, aber sie sind dreckig. Bro, sie haben Schuhe. Ich bin urstark. Aha, sehr. Ja, im Wasser ist jeder stark. Ich bin ja nicht im Wasser, ich bin auf dem Wasser. Ah, okay, sorry, ich korrigiere. Entschuldigung, mein Fehler. Die Zeit ist schon schwer. Urgitzig, ich hab mit Olifant. Ja?